Moin! Wieder mal willkommen bei Moin, dem Kanal rund ums Plattdeutsche, also um die Regionalsprache Norddeutschlands und der nordwestlichen Niederlande. Und übrigens eine Sprache, die mit dem Englischen einen gemeinsamen Vorfahren hat, das Altsächsische. Heute geht's um Mengen und Maßwörter. Maßwörter, also wie Gramm, Kilometer und Minuten, klingt erstmal nicht wahnsinnig interessant, aber warte mal. Denn im Plattdeutschen gibt es Maßwörter mit ziemlich spannender Geschichte. Und die zeigen sehr schön, wie unterschiedlich Sprachen mengen, denken und ordnen. Natürlich kennt auch das Plattdeutsche die ganz normalen Standardmaßeinheiten. Die haken wir mal kurz ab. Gramm, Pfund, Kilo, Kilogramm, Liter, Tön, Meter, Zentimeter, Millimeter, Kilometer, Mil. Nur 2 dieser Wörter haben nach Zahlwörtern eine Pluralform. 7 Tön, 3 Mielen. Der Rest bleibt unverändert. So, und jetzt zum interessanteren Teil. Fangen wir groß an. Ein sehr vielseitiges Maßwort im Plattdeutschen ist Bach. Wörtlich heißt es Berg, wobei Norddeutsche bekanntlich auch einen Hügel gern mal Berg nennen. Als Mengenangabe bedeutet Bach so etwas wie eine ganze Menge, vergleichbar mit ein Haufen oder eine Menge. Man kann zum Beispiel sagen, ein Bach Sand, ein Bach Stöl, ein Bach Menschen, ein Bach Röck, ein Bach Ideen. Also große Mengen oder große Anzahl, ganz allgemein. Etwas kleiner wird es mit Bult. Ein Bult ist ursprünglich eine kleine Erhebung. Selbst eine Bremsschwelle oder ein Hubbel kann ein Bult sein. Entsprechend kann man sagen, ein Bult Kartoffeln, ein Haufen Kartoffeln auf der Arbeitsfläche, bereit für Kartoffelpannkuchen. Oder ein Bult Appels, die später zu Appelbrie werden. Der Plural von Bult ist Bült, etwa in 2 Bult Plum, 2 Haufen Pflaumen. Sehr ähnlich ist Dutt, Plural Dütt oder Dutten. Auch das ist ein Haufen. Dutt Hemp, ein Haufen unnützen Krams. Mit Dutt sind wir schon bei den Gruppen. Man kann nämlich auch sagen, Dutt Kinder, ein Haufen Kinder. Das Wort ist uralt und mit dem englischen Dot verwandt. Im Altenglischen war ein Dot der Kopf eines Pickles, also ein kleiner Knubbel. Über das niederländische Dot kam die Bedeutung Klumpen oder Knoten wieder ins Englische zurück. Wie im Niederländischen kann Dut im Plattdeutschen auch einen Haarknoten bezeichnen und in dieser Bedeutung hat das Deutsche es übernommen. Und ganz nebenbei heißt in Dut so viel wie kaputt. Ihr Kühlschrank ist in Dut. Ihr Kühlschrank ist kaputt. Ein weiteres Wort in dieser Kategorie ist Hümpel, verwandt mit Englisch Hump, also ein kleiner Hügel oder Haufen. Dann gibt es noch Schauf, Plural Schöf. Ursprünglich wohl etwas, was man zusammenschiebt oder zusammenscharrt. Das Wort kann ein Bündel oder eine Garbe bedeuten, aber auch eine Gruppe von Menschen, Tieren und Dingen. Ein paar weitere Gruppenmaßwörter. Swung bezeichnet eine Gruppe von Tieren oder Menschen, offenbar ursprünglich eine sich bewegende. Das Wort hängt mit swing zusammen und hat etwas Dynamisches, Schwungvolles. Koppel ist seit dem Mittelalter belegt und geht letztlich auf lateinisch copula zurück. Ursprünglich bedeutete es Lebewesen, die zusammengebunden sind. Daher die Verwandtschaft mit Englisch couple, in Niederländisch koppel. Im Plattdeutschen wie im Deutschen kann es auch ein Gehege zeichnen. Und schließlich span, zu dem das Verb span gehört, also anbinden, anspannen, zusammenfassen. Jetzt zu den kleineren Mengen, und die finde ich besonders spannend. Beten entspricht Deutsch bisschen. Obwohl es ein Substantiv ist, wird es wie im Deutschen immer klein geschrieben. Alle diese Wörter gehen auf die Vorstellung eines Bisses zurück. Bisschen, Niederländisch beetje, Afrikaans biki und Westfriesisch bietje. Zusammen ursprünglich schlicht kleiner Biss. Ein anderes Wort für kleine Mengen ist Spier oder Spierken, vergleichbar mit einer Prise. Ursprünglich bedeutet es Spitze oder Triebsspitze. Verwandt ist es mit Englisch Spire, Kirchturmspitze. Ähnlich funktioniert Tippel, das plattdeutsche Gegenstück zu Deutsch Zipfel, beide Verkleinerungsformen. Zum Schluss noch 2 Maßwörter, die direkt mit der Hand zu tun haben. Für eine Handvoll
kann man Handvoll oder Lupfvoll sagen. Lup allein wird heute wohl nicht mehr benutzt, oder? Wahrscheinlich geht es auf Mittelniederdeutsch Loppe zurück. Ursprünglich Büschel, später Kleinigkeit. Und dann Trommelwirbel, mein persönlicher Favorit. Göbs oder Göbsvoll. Ein Göbs ist eine Doppelhandvoll. Beide Hände nebeneinander, um Flüssigkeit oder anderes Unzählbares aufzunehmen. Auf Deutsch würde man wohl Doppelhandvoll sagen, aber das wirkt ziemlich konstruiert im Vergleich zu diesem kurzen, eleganten Wörtchen. Seine Geschichte ist schön. Mittelniederdeutsch Gebse, entstanden durch Lautumstellung aus Gespe. Beide Formen waren zur Zeit der Hanse gebräuchlich. Ursprünglich bedeutete das Wort Spange oder Schnalle, also zwei Teile, die zusammenhalten. Passt, oder? Das war natürlich nur eine kleine Auswahl plattdeutscher Maßwörter. Wenn dir noch andere einfallen, auf Platt oder in einer anderen Sprache, schreib sie gern in die Kommentare. Wenn dir das gefallen hat, lass ein Like da und abonniere den Kanal. Und bis zum nächsten Mal, hau die fuchtig. Tschüss.